Nur Abzocke, Digga. Magst du Pizza Ananas? Nee. Aber Ja, warte, doch, ich schon. Ich glaube schon. Ja, gern. Ja, gern. Foglalni, az egységes országos forróvonalatálokat is létrehozzanak, tehát saját cégeket is bíztak meg, ezt követően kerülhet sor az időpont foglalásra. Például víz Das habe ich jetzt schon öfters gesehen, dass irgendjemand bei einer Schlägerei einfach dem anderen einen Arschbohrer gegeben hat. Komm mal her hier! Alter, Arschbohrer. Ja, Arschbohrer sind das Schlimmste, was man machen kann. Arschbohrer, ganz schlimme Sache. Das ist der Don Juan, der ist jetzt nicht so zugänglich, aber der Jack. Digga, gleich der Allererste hat so eine rote Binde, heißt Don Juan. Was? Der ist nicht so. Don Juan, ich kenne Don Juan. Hola, señorita, me llamo Don Juan. Zugänglich. Der hat schon zwei Kinder auf dem Gewissen. Warum der Don Juan, Alter? Schaffst du's? Ja. Bist du sicher? Ja, natürlich. Oh. Vertrau mir. Bereit? Oh, nein. Der Sieg hat uns geschlagen bekommen, Mann. Holy shit. Oh mein Gott. Das ist eins YouTuber. Digga, was machen? Müssen wir so aufs Ziel kommen, Digga. Wie schreibt man Känguru? Niemand, wirklich niemand, ich in der mündlichen Prüfung. K A K K Ä N K Ä A K N G Ä N A K K Ä A Ä K K Ä N A. Würde dich das rein theoretisch stören, wenn ich hier dann auch fort? Hungriger Hugo sind die einzige geile Meme-Compilation. No Cap, er macht sich wenigstens Mühe. True. Ein echter Männerabend. Zum würde? Beim Essen? Das ist ein Umdrehung. So, jetzt habe ich mir meinen Fuß verknallt. Nein, alles gut, alles gut. Das Frame! Oh mein Gott, dude. So, jetzt habe ich mir meinen Fuß verknallt. Ihr seid die einzige Geier hier im Chat. Und zwar bei der da, ich weiß nicht, wie die heißen da, mit den zwei Frauen. Ihr seid die einzige Geier hier. Nein, alles gut, alles gut. Hallo, my friend. Brasilien. Was wäre ne? Wer wäre ne, Chat? Erdkunde, Clown, der Huren. Spanischlehrer, oder nicht? Spanisch. Spanischlehrer. Ich muss wirklich sagen, also Schnee ist jedes Jahr einfach wieder echt. Also ich genieße jedes Jahr wieder den Schnee, muss ich wirklich sagen. Also wirklich, Schnee finde ich immer cool. Almighty. Sind zu dünn für mich. Zu dünn für dich? Ja, ich bin schon dicker als er und das ist ein bisschen. Was wiegst du, Bruder? 1,53. Was wiegst du? 1,53, Tamam. Ganz normal. Kein Woche. Franzose. Das ist YouTuber mit Flaggen. Nein, Digga, ich hab mich versprochen. Bruder, Schweiz und Österreich, so, das sollte man schon wissen. Finnland ist das, ne? Finnland ist das. Medi, Digga! Oh ey, ist das euer Ernst oder was? Nein, das ist gut. Ah, das Land habe ich noch gar nicht kennt. Oh, ist das euer Ernst oder was? Ey! Nein, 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 ich kann, nein, nein. Oh Mann. Auf den ersten Blick sah es wie Deutschland aus. Ich bin reich! Geilo! Moin. Ich kann's nicht fassen. Anzeige ist raus. Ich kann's nicht fassen. Bürgermeister, du Sohn, suchst du Streit? Tempo 30 gilt für alle, Benjamin. Jetzt hör mal zu, Kollege. Okay, ich nehm's zurück. Ich hab Messi gezogen, was? Ja, das gibt's doch nicht. Ich hab. Alter, was? Oh, schön. Da ist er schon zurückgefunden. Ui. Hallo. Das ist aber hier in der Schweiz auch so. Das ist aber hier in der Schweiz auch so. Jedes Mal bei denen so Dritt-, Viert-, Fünftliga. Also dort, nein, in der Viert-, Fünftliga, dort wird also auch gefoult. Die Leute, die tun mir leid, die dort shooten. Die kommen verletzt, das geht's gar nicht. Ich würde mir für 3 Millionen Euro, ich würde mich 10-mal anschießen lassen, wenn ich dann nicht sterbe. Wisst ihr, was ich dafür machen würde? Ich würde mir einen ganzen Tag lang ins Gesicht treten lassen. Mit Anlauf. Ein Eier. Digga, für 3 Millionen, braucht man 2 Eier? Digga, 1,5 Millionen pro Ei. Aber ich würde für 1 Million, für 1 Million würde ich auch jemanden um den Penis. Ich verstehe das gerade nicht. Habt ihr gemeinsam Finanzen oder? Nee, der kann es mir noch nicht passen. Also ich könnte es mir holen, wenn ich wollen würde. Aber die sind immer ein bisschen mad, wenn ich mit so Geld ausgebe. Ja, weiß ich doch nicht. Welches Paar macht denn so eine Scheiße? Gemeinsame Finanzen. Ich habe Max noch nie so lachen gehört. Ich habe Max noch nie so lachen gehört. Scheiße labern hören. Oha! Freundin von Trimax! F für sie, Mann. Also wer Schuhe länger als ein Jahr trägt, das ist für mich auch ein Zeichen eines Geringverdieners. War nur ein Witz. Justin. So nicht, mein Junge. Ne, Justin, in letzter Zeit ist es mir ein bisschen too much. Jetzt sind wir in seinen Videos nicht mehr so. In letzter Zeit ist es mir ein bisschen too much mit den weirden Flexes, muss ich sagen. Oha! We're going to build a wall. This wall can't be climbed. This is very, very hard. Was? Der Clip habe ich gar nicht gekannt. We're going to build a wall. This wall can't be climbed. This is very, very hard. Plus, it's designed to absorb heat, so it's extremely hot. The wall is, you won't be able to touch it. Aber ich muss dazu sagen, der alte Monte wäre da härter also am Start gewesen. Ich hatte einmal ein Gespräch mit meiner Community im Stream und da haben doch einige reingeschrieben, dass sie zum Teil Angst haben, Sachen reinzuschreiben, weil sie Angst haben, dass sie so schnell gebannt werden. Man muss schon hart durchgreifen. Lass du gut zu. Aber, Frauen erobern mit InScope. Digga, in der Schweiz wäre das Frauen erobern mit Elia. Hier steht das Essen bereit. Moment. Hier sind im Prinzip die fertigen Utensilien. Perfekt. Gut aus, oder? Das sieht sehr, sehr gut aus, ja. Ja, da drüben. Sag mal, was ist denn das gerade? Da liegt was auf dem Boden. Tatsächlich noch eine Zucchini. Free Fussel? Welcher Fussel? Bei mir? Oh, du hast tatsächlich einen Fussel. Warte, ich mach ihn Nee, weg. das kann ich, glaube ich, auch selber. Okay, sorry. Alter Mann. Verpiss dich, du Hurensohn! Was für ein Editing, Digga! Aber es ist hure gut geeditet. Aber mittlerweile ist er nicht mehr auf dem Dings, oder? Cuttet das nicht mehr auf dem iPad, oder, Chat? Hey, Ehrenmann! Es ist wirklich so ein witziges Video. Sehr, sehr gute Videos. Und bei ihm, ey, im hungrigen Hugo, er hat dann noch unter meinen Reactions kommentiert letztes Jahr. Und ihm gönne ich das so fest. Ihm gönne ich das so fest, dass es bei ihm läuft. 700.000 Views, 500.000 Views, 500.000 Views, 400, 700.000 Views. Also, ihm gönnen es wirklich dieses andere. Ihm gönnen es wirklich dieses andere. Hungriger Hugo. Legende, Digga.